Ein Vogel, eine Minute. Mein Name ist Kalle von Ornithologie für Anfänger und ich beobachte seit langer Zeit Vögel. Natürlich auch die Vögel in meinem Garten, weshalb ich Ihnen heute die Blaumeise genauer vorstellen möchte. Los geht's! Die Blaumeise ist eine kleine Meise, welche in vielen Gärten ganzjährig anzutreffen ist. Man erkennt den süßen Vogel an dem gelben Bauch und natürlich auch an der namensgebenden Blaufärbung des Scheitels und der Flügel, eine einmalige Farbkombination unter unseren heimischen Vögeln. Blaumeisen sind zierlich und wiegen gerade mal doppelt so viel wie eine 20-Cent-Münze. Dieses geringe Gewicht macht es möglich, dass sie flink und mühelos auch kopfüber in dünnen Zweigen unterwegs sein können. Dort suchen sie nach Blattläusen und anderen kleinen Insekten. Neben Insekten, deren Larven und Spinnen fressen Blaumeisen gerade auch im Winter Sämereien und auch Körner. Dann sind sie häufig an der Futterstelle zu sehen, wo sie auch Beeren und Meisenknödel gerne annehmen. Blaumeisen kommen in gehölzreichen Lebensräumen wie Wäldern, aber auch Gärten vor, wo sie in natürlichen Baumhöhlen brüten. Da diese natürlichen Höhlen häufig in Gärten fehlen, weichen sie auch dann auf Nistkästen aus. Bei einem Einflugloch von etwa 28 mm Durchmesser haben sie dann auch keine Konkurrenz durch andere Vogelarten. Ich danke Ihnen fürs Zuschauen. Beim nächsten Mal erfahren Sie mehr über den Star.